Also komm, erzähl, alle hören dazu. Ich meine, jeder kann machen, was er will, weil jeder steht dazu, was er macht. Das ist deine beste Ausrede. Hallo miteinander. Kopfsalat. Hallo zusammen. Wir sind Hey. wieder mit dem Head in Head im Bett. Ich finde Im das so Bett, geil, ich kann so geile Sachen zusammenreimen. Mit dem habe ich zurückgespielt, mit dem Head, glaubst du, oder? Mit dem Ja, also Ed geben wir Orange. Okay. Ja. Gehen wir blau. Machen wir sie fertig. Warte schon jetzt. Ja, Wir sind aber blau. easy, hey. Gut. Also ich geh mal drauf. Ja. Fix sie weg! Das ist aber nicht. Oh shit, Oh, Goal. schau jetzt. Schön. So läuft das. Profis. Vielleicht könnte ich doch sehr im Goal bleiben. Findest Ja. du? Ich glaube schon okay gewesen, so. Hat passt. Und der vom Rockan hat das Goal bekommen. Ja. Ich werde dann auch langsam wach. Ich kann drauf. Ich will nur noch mehr dahin. Ja, schon. Oh, was mache ich in der Luft? Schön. Nicht schön! Gut. Gar nicht schön! Easy win. Schau, ich liege sogar auf der Seite und kann mich nicht drehen, aber das ist kein Problem. Oh Mann. Ich Fuck. will nicht mal auf allen Vieren sein. Ja, erst 1-1, ey. Chill, jetzt alles cool. Ja. Ja, gang du. Ah, ich guck, du gehst! Ah, Achtung, Goal! Nein. Oh lol. Nice! Weil normalerweise gehe ich dann meistens hinter ins Goal, um den Schuss zu blocken, und wir sind echt beide stehen geblieben. Ja, und wir zwei gehen beide auf den Ball. Schön. Wir sind zu defensiv. Also gang du jetzt. Ja, jetzt muss ich auch. Ja. schon. Gut. Ja. Der Edin geht immer. Ist egal, ob du sagst. Ja. Ja, Kollege, Angriff. Oh! Nein, Mann. Nein, jetzt! Merci, Edin. Du bist Oh, der beste oh. Goalie. Nicht so einfach. Nein, ey. Der war gut gewesen, ja. Wäre gut gewesen. Wir haben richtig professionell gespielt. Ja, voll. Das ist auch richtig Gerade, wo er professionell. sagt. Nein! Komm mal weg. Komm, Didi, komm. Hey! Ole! Ronaldinho. Komm, komm, komm. Schön weiter, Edin. Schieß! Du redest du im Ring-Game? Vielleicht Wer? macht er das Ding. Oh nein, der geht rein. Natürlich geht er rein. Sorry, Das war wunderschön gewesen. Da noch Bro. ein War bisschen Geld im Goal. wunderschön, hey. Schau, sie hinterher meine Knäuschen nicht einfach. Fuck, man. Ed, ich nehme an, du gehst eh, oder? Ja. Ausser wenn ich Kinder bin, dann nicht. Das ist keine Frage. Das... Darf ich landen? So, komm Nein. jetzt. Sehr gut, sehr gut. Hure gut! Oh, locker, du Fick! Oh, nicht schlecht. That's safe, man. Ich sollte Geld bekommen für das, ey. Jeder ein bisschen mehr im Goal von den Gegner. Ed, mach mal ab. Ich bin parat. Schieß! Ich probier's. Also, ich hab Ja, geschossen probier's. jetzt. Das bin ich gewesen. Ah. Hast du ihn? Gut. Sicher, sicher. Hoppla! Ich komme zurück ins Goal Nein, mit dem Mann. Ball. So gut. Nein, Ed, wir müssen Komm, zurück. komm, Ah, komm, du der bist hast schon zurück, nice. Der hast du. Gut. Nein! Der geht Nein! rein. Der geht rein. Oh! Easy! Kann man Team wechseln? On the fly. So. Wieso? Wenn wir sind. Machen wir fliegenden Wechsel. Ja, du musst Also ich gehe. Ja. Ja, wow. Komm, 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 komm. Ich komme, warte, chill. No! Ich schwebe doch ein bisschen. Scheiße, ich bin weg. Ich probier's. Ich probiere Nice. nicht mehr. Komm, das schaffst du, Solo-Tournee. Ist Was in der mach ich im Mitte. Goal, Mann? Oh, Komm jetzt. oh. Nicht da! Komm mal, sehr gut. Da, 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 da. Ah, Ed, bist du bereit? Ich bin. ich hab kein Turbo. So. Hoppla. Ich glaube, ich muss mir meine Pässe langsam auch selber geben. Solange Und Goal. du keine Nein, Eigentore Mann. machst, ist eigentlich egal. Jetzt fängt das wieder an wie verrückt. Und Goal, shit. und Goal, und Goal. Nein, was machst du? Oh mein Gott! Verteidigen. Der wäre nicht mal reingegangen. Ist egal. Ich und der spielen gegeneinander. Oh, Nein. Nein, nein, alles gut, alles gut, alles gut. Ja, uns ist langweilig gegen euch. Ja, Huere. Und abheben! Und daneben. Oh, der geht rein. Der geht rein. Aber nicht so. Nein, nein. Oh, danke. Nein. Sehr gut. Nein, nein. Nein. Sehr gut. Bravo. Ja, wenn Wenn wir die wieder K-Group spielen. sei. Nimm mich beiden den Ball weg. Ja. Ja, dann Fuck. kannst du nur kumpen, wie du willst. Wenn ich mein Geld abzünde, geht's ab. Money Rain. Also ich gehe, hä? Ja. Oh. Mann. Hanne? Ja, Nicht. gut. Shit, Mann. Schön. Ich wollte Quelle Mitte gehen, aber Mitte ist nicht dran gewesen. Hast du ihn? Gut. Hoppla, ein bisschen zu fest nach rechts, hä? So gut. Aber schau mal, wie wir die recken. Der Oh Rock mein darf kein Goal Gott, machen. Mann, ey. Den hast Ah, Schön, gut gemacht hat. du? Hoppla. Nein, ich gebe mir noch geile Vorlage! so gut. Habe ich noch abgewehrt. Oh. Yes! Huere abgewehrt. Ja, den ersten habe ich abgewehrt. Ed, das machen wir jetzt. Ja, das Look. machen wir. Abgewehrt. Glaub ich auch. Aber nachher denkst du, der hat komm, Es geht hier um Ehre und Stolz. wir gehen halt nicht mehr rein. Also du gehst, hä? Schuhe, Kleider. Was spielt das für eine Rolle, Mann? Da Herz, Mann! Ich muss es wieder mal anschauen. Was ist da los, Mann? Sind wir da in 2005 oder so? Hey, Oldschool, Beste. Oh. Hat? Nein! Reifen, Fahne. Was spielt das für eine Rolle, Mann? Ah, Ed, halt mal deine Fresse. Ey. Hey, sind nett zueinander. Das ist Ja, Mann. fies. Was machst du, Didi? Du hast ihn nicht bekommen. Oh. Oh, Oh oh! 30 Sekunden, Mann, das gibt's doch nicht, Mann. Wieder daneben. Nein! Nein! Oh, er Komm, ist bei dir, er ist komm, bei dir. komm, Schön. Zieh es durch, zieh es durch, fuck life! Nein, Mann. Er ist bei dir, er ist bei dir. Ich brauch Komm, Didi, komm drauf. 10 Sekunden. Das heisst Didi! Aber schon nicht. Nein, Mann. Das gibt Rematch. Schau mal. Easy. Hure Noobs, Fuck, ey. Geht doch. Das ist der erste. Hure easy, ey. 4-3. Den so unfair gespielt. Ja, voll. Also komm, machen wir Gerade Dings, normal, Rematch. gerade normal. Das lange nicht Drei. auf mich sitzen. Hey.